Ich lese jetzt drei Texte. Der erste Text steht für sich. Die zwei anderen Texte haben eine Verbindung. Der erste Text heißt demnächst. Zu viele Wände, zu wenig Türen. Das Weiß vergilbt. Erfahrungen eingefroren warten, bis das Meer verdammt. Tunnelblick auf den Horizont. Kindheit wird zum Mythos. Erinnerung verblasst. Das Gedächtnis, eine abgelaufene Konserve. Das Blut immer mehr verdünnt. Alles ist schon gesagt. Doch man redet weiter. Alles will auseinanderfallen. Zusammengehalten von engmaschigem Netz. Ein Archiv aus Tagebüchern. Niemand wird sie je lesen wollen. Aus dem See gliedert ein Fluch. Zu Feige für die Agonie. Man läuft vor sich selbst weg. Griecht dem Ende hinterher. Will es nicht erreichen. Die Auferstehung erübrigt sich. Ewige Jugend. Immerwährender Zerfall. Der Lauf der Dinge bleibt stecken. Paradox. Ungezählte Tage. Wiederholung der Wiederholung. Nun ist die Morgendämmerung farblos. Hier könnte der Tod ein Freund sein. Erlösung. Das ist der zweite Text. Der ist etwas schwerer verständlich als der dritte. Aber ich hoffe, man versteht, was ich meine. Der zweite Text heißt Lemmingen. Lemmingen. Er träumt seine Wirklichkeit. Eine nachtschwarze Weisheit. Albtraum bei Tagen. Die Sonne viel zu heiß. Fernweh bei Nacht. Der Mond bitterkalt. Zu viele Sterne. Nur Licht und Schatten. Streng getrennt. Es darf nur einfach sein. Er schreibt Wörter an Wände. Weiß nicht, was sie bedeuten. Sein Weg hat kein Ziel. Ein Prophet, der nichts sagt. Sie wollen belogen werden. Zähmung der Menschentiere. Er wirft ihre Fragen in ein Feuer. Doch sie verbrennen nicht. Die Asche der Ahnen ins Gesicht geschmiert. Wollen sie, was er will. Die Zukunft wird vertagt. Der rote Faden durchgeschnitten. Sie warten und wissen nicht, woran. Ein geschrumpfter Horizont. Die Farben weggebleicht. Er gibt. Er nimmt. Er segnet. Er segnet. Er segnet. Er segnet ihre Idiotie. Und jetzt das Gegenstück zu diesem Text. Gründungsmanifest der endgültigen Sekte. Ihr sollt wissen, nicht glauben. Ich bezeuge, Farben gibt es wirklich. Eure Welt muss nicht grau sein. Grüner magischer Augenblick. Zarte, zärtliche Raubtiere. Sie sind so schön. Irdische Engel. Ich weiß es. Verehrt die Katzen. Sie sind groß. Sie sind alt. Sie sind still. Perfekte Existenzen. Sie spenden Schatten. Geben Sauerstoff. Sie sind unsere Freunde. Verehrt die Bäume. Noch eine Empfehlung. Habt guten Sex. Wenn ihr das möchtet, auch gleichgeschlechtlich. Ich weiß es besser als der Papst. Keine Hölle erwartet euch. Denn die, die Hölle, bereitet ihr euch selbst. Oder den anderen. Oder auch gegenseitig. Die letzte Religion soll eine Religion der Liebe sein. Sie bedarf. Sie bedarf keines Opfers. Kein blutender Schmerzensmann Jesus. Kein eifersüchtiger, grausamer Gott. Keine wirren Bücher. Unterwerft euch nicht. Macht euch die Erde zum Paradies. Denkt selbst. Denkt selbst. Dankeschön. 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 Dankeschön.